Einen wunderschönen guten Tag, meine lieben Marauders. Grüße gehen raus an die allerechten Doge Marauders. Wir sind hier am Lausitzring, Eurospeedway. 2 Tage, CR Moto und heute ist Tag 1. Gerade der erste Turn gefahren. Ja, das erste Mal hier am Lausitzring und ich muss sagen, ich finde die Strecke tatsächlich mega schwierig, sehr kompliziert. Allein schon in die erste Ecke einzubiegen von Start-Ziel, links runter. Ja, da hat man mit dem Auge ganz gerne mal noch das Oval im Blick und schießt dann erstmal weit. Aber gut, wir werden die Strecke schon noch lernen. Heißt, erste Turn war jetzt gerade mal eine 204. Ja, da weiß man noch nicht, was wir davon halten sollen, aber mal gucken, wie es sich verbessert. Ihr seht es im Hintergrund, die RSV4 ist am Start. Bis jetzt, erster Turn, alles super, alles funktioniert. Muss ich ja leider mittlerweile immer dazu sagen, ob sie funktioniert oder nicht. Stand jetzt, alles klappt. In diesem Sinne melde ich mich später nochmal. Ihr seht ein paar Fahraufnahmen vom nächsten Turn. Ich versuche da was Interessantes zusammenzugurken und dann erzähle ich euch später noch ein bisschen mehr. Wieso siehst du eigentlich aus wie eine Mischung aus Pirat und Fred Durst? Damit du fliegst. Kannst du heute für uns nackt kochen? Das mach ich immer. Jetzt ein Cool-Snack. Das ist genau, was ich haben wollte. Milchsnack. Ja. Was ist es? Wäre gern Milchschnitte geworden, hat es nicht ganz geschafft. Ich hab extra noch. Erzähl uns kurz, wie die Strecke ist. Viertours-like. Das Einzige was fehlt, sind Gravillons. Paul, Ja. ich bin mir nicht sicher, aber ist die an? Okay, dann verlierst du schon die erste Mutter. Vom Alter. Ja, vom Alter. Ich seh's. wird leckeres Essen geben heute. Ich vertraue auf dein Wort, Smoothie. Guck mal, Arthur, wie schön! Arthur! Wie schön! Ey, Schön. der Vegetarier erwischt. 2 Stunden später. Da hab ich Probleme mit den zu überholen.
Ich hab Schmerzen im Finger. Ist der Vollmond schon raus? Zweiter Tag. Jo, ihr geilen Fische, was geht? Was geht? Was geht? Willkommen bei Tag 2. Hier, immer noch vom Lausitzring. Jo, was kann ich euch erzählen? Gestern Abend kam ja nichts mehr. Wir waren im letzten Turn draußen, wild unterwegs gewesen. Nochmal versucht, die 1,55 zu erreichen. Ja, und dann war nach 2, 3 Runden Abbruch gewesen. Rote Flagge, alle reinkommen. Was war passiert? Der gute Mike, Kurvenfuchs, Grüße an der Stelle, den hat es leider abgeschossen, beziehungsweise der wurde abgeschossen von einem Kollege, der ihm einfach mal ins Vorderrad reingebremst hat und abgeschossen hat. Schaut gern bei ihm auf dem Kanal vorbei, guckt euch das mal an. Er macht mit Sicherheit ein Video darüber, wie er da durch die Gegend geschossen worden ist. Echt bitter, an der Stelle natürlich nochmal alles Gute. Gut, dass körperlich nichts passiert ist und für den Wiederaufbau von der Maschine natürlich Daumen drücken. Ja, ansonsten, wie gesagt, sind wir an Tag 2. Ja, heute läuft es ein bisschen schleppend. Ich habe gestern dann noch beim Fahrwerkservice mein Fahrwerk einstellen lassen, in der Hoffnung, dass mein Hinterreifen nicht weiter aufreißt. Wir haben jetzt, weil ich einen 60er Hinterradquerschnitt fahre, die Front ein bisschen angehoben, nochmal Zugdruckstufe, alles neu eingestellt. Und ja, es scheint soweit funktioniert zu haben. Der Reifen fährt sich langsam, aber stetig wieder zu. Stand heute, ja, war eher durchwachsen. Ich habe jetzt nochmal eine 1,56 gefahren im Quali fürs Rennen, was heute Nachmittag stattfindet. Wir sind jetzt gerade an der Mittagspause angekommen, aber durch die Hitze und fehlende Konzentration wurde es natürlich jetzt schwierig, nochmal geile Zeiten rauszupressen. Jetzt essen wir erstmal was. Kahlen wir uns mal eine schöne Putenflade rein und dann fahren wir nach der Mittagspause noch einen Warm-Up-Turn und dann geht's raus ins Rennen. Startaufstellung gibt's gleich. Unter uns, ich hoffe ja drauf, dass meine Zeiten langsam genug waren, dass ich ins langsame Rennen gesteckt werde und dort aber dafür weiter vorne starten kann. Mein Plan ist nicht aufgegangen, ich habe alles verkackt. Ich starte auf dem letzten Platz vom schnellen Rennen. Ja, Allah, gucken wir, dass wir das Beste draus machen. Okay, kommen wir zum Rennstart. Also nachdem es in der Warm-Up-Lap direkt mal einen Crash gab und dadurch rote Flagge und verschobener Start, ist meine Maschine sehr heiß geworden und der Kühler überkocht. Dadurch, wie man hier sehen kann, mein Startplatz voll mit Kühlflüssigkeit, der Hinterreifen voll mit Kühlflüssigkeit und ich habe gute Rutscher gehabt, was eigentlich ziemlich dumm war, dann das Rennen trotzdem zu starten. Man sieht auch beim Rennstart jetzt sehr viel Wheelspin und meine Maschine immer noch sehr heiß. Dadurch die rote Warnleuchte, durch den Fahrtwind wurde dann die Maschine gekühlt und hat sich wieder ein bisschen beruhigt. Trotzdem war mein Reifen voll mit Flüssigkeit und ich konnte absolut keine Schräglage aufbauen. Das war mega gefährlich. Pushen ging sowieso nicht. Deswegen, wie gesagt, sehr dumm gewesen, dass ich das Rennen überhaupt mitgefahren bin. Eigentlich hätte ich an der Stelle sofort abbrechen können, weil es einfach keinen Sinn gemacht hat. Die anderen sind mir auch relativ schnell weggezogen und ich hatte keine Möglichkeit mehr, Anschluss an das Feld zu finden. Dementsprechend gibt es hier auch keine weiteren großen Aufnahmen von meinem Rennen. Ich bin einfach nur durchgefahren, ohne zu stürzen und habe dann am Ende meine Endplatzierung nur dadurch erreicht, dass es dann Ausfälle in vorderen Plätzen gab. Axel macht das Ding hier. Er holt alles aus der KTM raus. Platz, der erste als an die Ziellinie kam, Alexander Hütter! Ja! Bravo Alexander! Genau. Jawohl, Axel! Servus Jungs! Und jetzt lasst die Korken knallen. Noch ein paar Fotos für die Presse. Zeig, wie es geht! Ja! Servus Jungs!
Sauber. Jetzt bravo an die Sieger. Sehr gut gemacht. Prima geschafft. Ja, Jungs. Zeig her das Ding. Und so kommen wir zu